Hier fahren wir beide auf dem Fluss im schwarzen Raum, sehend in den Abgrund, verschluckend deinen schönen Traum. Da ist ein Riss, der sich ausbreitet und deine Realität zerfrisst. Wir langsam die Maske abziehen, unter der sie düster ist. Du sitzt neben mir, schweigend und mit neutralem Blick ins Nichts hinaus. Ich fühle, mit dir stimmt etwas nicht. Du siehst so traurig aus. Sag, ist es wegen mir? Habe ich etwas falsch gemacht? Wo ist der Junge, der mit mir zusammen spielt und lacht? Macht dir etwas Angst? Falls ja, dann bist du nicht allein. Auch ich trage Ängste in mir, tiefgehend in mein Herz hinein. Ich muss mit dir über etwas sprechen. Das beschäftigt mich schon lange Zeit. Du weißt, unsere Hände sind weich und ich möchte kein ewiges Mitleid. Warum bist du so still zu mir? Hat dir etwas auf die Zunge gebissen? Sprich dir das Kind, das du bist, endlich in dein neutrales Gewissen? Tag für Tag schwimme ich in meinen Blumen, suchend ein Telefon. Und du lässt mich treiben, mich singen, mein Blick fällt auf deine Munition. Ich kann das nicht mehr. Ich muss es versuchen. Bitte lass mich nicht allein. Die Blicke von etwas, das Singen, der Sprung. Wie kannst du so leise sein? Sprich mit mir, Freund. Sprich mit mir, du Vogel, du Esel, du komisches Schwein. Hörst du nicht das Heulen meiner Sinne, mein Flehen, mein verzweifeltes Das Floß fährt in den Tunnel hinein.